まあ、月の戦争になっていたかと。だが、まあ、ここ上海ではない。Don't break. そうだ、ブーストだ、さっき考えていた。まだ育っていないから、ブーストしようかと。まあな、大段階のブーストか。何これ大小中って、おかしいだ。Ich liebe Säuberungsaktionen auf dem Flachland, auf der Landstraße, im Schützengraben, auf der Wiese, auf dem gefrorenen Erdboden, in der Wüste, auf dem Meer, in der Luft, im Schlamm, in den Sümpfen. Ich liebe jede abkriegerische Aktion, die es auf der Welt gibt. Ich liebe das donnernde Geräusch gleichzeitig abgefeuerter Artillerie, wenn eine komplette Front die feindlichen Stellungen mit Getöse wegbläst. Ich bin begeistert, wenn feindliche Soldaten in der Luft durch einen einzigen zielsicheren Schuss in Stücke gerissen werden. Ich liebe es, wenn ein Panzerschütze feindliche Panzer mit der 88mm Kanone des Tigers beschießt. Ich habe mich unglaublich befreit gefühlt, als wir mit unseren MGs feindliche Soldaten niedergemäht haben, als sie schreit aus ihren brennenden, zerbombten Panzern geflogen. Ich liebe es, wenn die feindlichen Bajonetten in die feindlichen Linien vorstößt. Es begeistert mich sogar immer wieder zu sehen, wenn ängstliche Rekruten von einem feindlichen Soldaten einstechen, obwohl dieser längst tot ist. Es war ein erhebender Anflug der Deserteure an Straßenlaternen auf der Welt. Unübertrieben war der kennende Schrei gefangener feindlicher Soldaten, wenn sie auf mein Handstand hin vom prasselnden Kugelhagel der Schmeißer niedergestreckt wurde. Heli, nicht zugrunde ging. Aber mein persönlicher Ziel ist, ミサイルとかも回避するタイプのプレイヤーがね、フリーレッカーできない。横から誰かに対するが、的になることにもなるが、他をあえて降りた方がいいかな。Ich liebe es, durch die materielle Überlegenheit der Engländer und Amerikaner zerquetscht und vernichtet zu werden. Es ist uns das demütigend bei Luftangriffen der englischen und amerikanischen Jabo wie Ungeziefer auf dem Boden erbringen zu müssen. Ich liebe es, durch die materielle Überlegenheit der Engländer und Amerikaner zerquetscht und vernichtet zu werden. Ich wünsche mir von Herzen den Krieg. もうエコーもやってる。こいつは優勢だな。だったらエコーに向かって敵を倒してやるか。あと裏を取れているから、それもある。Wünscht ihr euch, dass ihr euch durch Eisen, Wind und von Blitzschlag verursachtem Feuer kämpft? Und wünscht ihr euch einen stürmischen Krieg, der alles Leben wegfegt? Wir wollen Krieg! Krieg! Gut, Kameraden, wenn das so ist, dann zeigt ihr euren Krieg ab. Wir sind wie die geballte Faust, die mit aller Kraft auf alle und alles heruntersausen wird. Aber ein normaler Krieg reicht uns nicht. Wie wir bereits seit einem Jahr lang auf die Kunst der Finsternis ausgeharrt haben, genügt das nicht. Damit gehen wir uns nicht zufrieden. Ja. Wir wollen einen großen Krieg. So. Einen wirklich großen Krieg. Wir sind nur ein Bataillon von 1000 Mann. Ihr versprengt der Rest einer ehemals riesengroßen Armee. Aber ich glaube fest an euch. なんだ、仲間のフリーか。いや、誰がやれ、リトルバーグ。なんか撃ってる。あ、そっか、アンチ。視線の方向に、標準方向への車両移動補正。Ich werde dafür sorgen, dass Sie sich durch uns an den Klang der Stiefel marschierender Soldaten erinnern. 車両で見ている方向に車両の銃を変えた時に。Zwischen Himmel und Erde gibt es Dinge, die Ihr Auffassungsvermögen überstiegen haben. Ich werde dafür sorgen, dass Sie sich erinnern.自動じゃなかったらどうやって乗る見るんだ。
い。さて、住んでいる。普通に考えたら A だ。一色野球だ。侵入するぞ。これ普通いるか。戦車。制圧はできないからさ、来るということは必ず自分に食らったか。走るのはやめて。もう私が私の方向に注意を向いてる間に仲間が来てくれればいいが。別の画面以外のところを見てしまう。うお、何週になったかもしれないが、まあ優先に立っているから D が合わないな。で、あそこの戦車がやられたらまずいっていうのと、さすがにあそこに敵兵が多すぎ、危ないな。敵が上に気を取られている。仲間もいるし、ここはちょっと、ヘリスしか使えた。まあ当然そこを取られると、ここ回って少しの間守って応援を送る。どうするか。あらかじめ置いておくか。いや、戦車が来ていると。戦車、そう、分かった。やることは右側、あそこに置いてやる。丸見えだが、
駄な試み。なんだ、After enduring over half a century wallowing in the darkness for us, a simple ordinary war will no longer be sufficient. We need a massive war! A war beyond any other. あれできないのかな、すべての翼を展開して。やばい。急に止まるってやつ。We represent a force that could easily defeat an army of a million and one men. It is time for them to awake. The ones who sent us screaming into oblivion and who now lie sleeping. Let's drag them out of bed by the hair and remind them of what we are. We will remind them of what it feels like to live in fear. We will remind them of the sound our jackals make against their crows. 何もしていない。何をしたか。何もしていない。ダメじゃない。あいつの援助するのどうするか。もう少し引く。取り返している。制圧は完了か。まだ勉強できない。どっかにソースになるのかなと。今な、お前か。自滅しちゃうか。あの飛行機回ってくるか。何にもしてない。何にもしてない。あ、どう、やっと。敵の対戦車兵を発見した。あいつか。あいつが死んでたんじゃない。あいつが死んでたんじゃなくて、お前か。絶対にあんな怪物の好きにさせてしない。放課後ダールストライブ。ロケットがあれば。ステルス機か。愛しいか。アクティブレーダーユーザーミサイル。ミサイル。対地ではないから。Ich liebe den Vernichtungskrieg, ich liebe den Blitzkrieg, ich liebe den offensiven Krieg, ich liebe den defensiven Krieg, ich liebe die Kesselschlacht, ich liebe es, sie zu durchbrechen, ich liebe Räumungen, ich liebe Säuberungsaktionen auf dem Flachland, auf der Landstraße, im Schützengraben, auf der Wiese, auf dem Erdboden, in der Wüste, auf dem Meer, in der Luft, im Schlamm, in den Sümpfen. Ich liebe jede Abkommensaktion, die es auf der Welt gibt. Ich liebe das donnernde Geräusch, gleichzeitig abgefeuerte Artillerie, in eine komplette Front, die feindliche Soldaten mit Getöse wegbläst. Kill-Log. Ich bin begeistert, wenn feindliche Soldaten in der Luft durch einen einzigen zielsicheren Schuss in Stücke gerissen werden. Ich liebe es, wenn ein Panzerschütze von einem Panzer des Tigers beschießt. Ich habe mich unglaublich befreit gefühlt, als wir mit dem Panzer des Tigers beschießt. Ich habe mich unglaublich befreit gefühlt, als wir mit dem Panzer des Tigers beschießt.
haben, als sie schreit aus ihren brennenden, zerbombten Panzern geflohen sind. Maitsa, du hättest die Katastrophe nicht. Ich bin es begeistert mich sogar immer wieder zu sehen, wenn Ängste in ihre komische Panik immer wieder und wieder vor meinen feindlichen Soldaten einstechen. Und dieser Schuss. Es war ein Kontrolleur hat ihm nicht mehr von euch. Ich liebe es außerordentlich, wenn eine russische Panzerdivision total zerstört wird. Es ist ja so traurig, wenn die Dörfer, die man doch beschützen wollte, zerstört und Frauen und Kinder geschändet und abgeschlachtet werden. Allein die Vorstellung davon macht mich schon ganz krank. Ich liebe es, durch die materielle Überlegenheit der Engländer und Amerikaner zerquetscht und vernichtet zu werden. Es ist äußerst demütigend, bei Luftangriffen der englischen und amerikanischen Jago wie Ungeziefer auf dem Boden herumkriechen zu müssen. Meine Kameraden, ich wünsche mir von Herzen den Krieg. Ich wünsche mir einen Krieg, der weitaus schlimmer als die Hölle ist. Meine Kameraden, die ihr mir in diesem Bataillon treu folgen werdet, ich frage euch jetzt, was ist euer Wunsch, meine Kameraden? Wünscht ihr euch einen weiteren Krieg? Wünscht ihr euch einen unbarmherzigen, brutalen, schmutzigen Krieg? Wünscht ihr euch, dass ihr euch durch Eisenwind und von Blitzschlag verursachtem Feuer kämpft? Und wünscht ihr euch einen stürmischen Krieg, der alles ewig wegfegt? Wir wollen einen großen Krieg, einen wirklich großen Krieg, einen gigantischen Krieg mit Leib und Seele. Wir sind nur ein Bataillon von 1000 Mann, der versprengte Rest einer ehemals riesengroßen Armee. Aber ich glaube fest an euch, jedem von euch altgedienten Veteranen wurde die Kraft von 1000 Männern inne. Das bedeutet, wir haben dich eingeschlossen, die Kampfkraft von einer Million Soldaten, einem Mann. Oh, meine Kamera.
お前なんか放置してやる。戦場で生き残れて到底不可能な戦果をあげたいな。生き残って勝つ戦果をあげたなんて無理。My friends, it has often been said that I like war. My friends, I like war. Friends, I love war. I love holocausts. I love victory. I love the victory. かかんないか。ちょっとこっちに行くんかな。バーガー。え？死なないんだと。ストレッチマン。I love blasting the enemy to smithereens with artillery salvos that thunder across the lines of battle.My heart leaps with joy whenever a soldier is tossed high into the air and cut to pieces by well-placed sniper rounds. And there is nothing like a tank or anything using a Tiger Octoct to destroy an enemy tank. On the feeling that comes when a soldier runs screaming from his blazing tank, only to be mowed down by heavy machine gun fire, is such an exquisite feeling. Like a tiger in tranquilityRushing into the enemy line. It moves me deep within my heart to watch a freshman stand on the front line. 仲間、仲間がいるところに自分がいるから、その仲間を狙った人として私が認識されて、私が殺される。まあ、これ最強ね。うわ、やばいやばい。いやあ、投げればよかった。試すんじゃなかったろうけど、なんか。ああ、そうや。ふっ。Being laid to waste, their women and children being raped and killed. I love to be squashed under the heel of the British and American war machines. The humiliation as my men crawl around like vermin, ducking the Yark bombers flying overhead. なかなか1位にならない。 Gentlemen, all I ask for is war. War so grand as to make hell itself tremble.Gentlemen, I ask you as fellow brothers in arms, what is it that you really want? Do you wish for further war as I do? Do you wish for a merciless, bloody war? A war whose fury is built with iron and lightning and fire? Do you ask for war to sweep in like a tempest, leaving not even ravens to scavenge from this earth?あれ最初は上海だっけ。この次にあそこだったら行けようかな。あのそやつ目標が移動するところ。After enduring over half a century wallowing in the darkness for us, a simple ordinary war will no longer be sufficient.じゃなくて違うんだ。いや、そうか。もう繰り返しに入っている。 We are but a single battalion. The remnants of a defeated army numbering less than 1,000 strong. However, I believe that each of you old warriors is equal to 1,000 of their sickly soft children. We represent a force that could easily defeat an army of 1,000,001 men. It is time for them to awake.The ones who sent us screaming into oblivion and who now lie sleeping. Let's drag them out of bed by the hair and remind them of what we are.
We will remind them of what it feels like to live in fear. We will remind them of the sound our death would make against their throats. Let's bring them hell. Oh, oh, ちょっと。自分がヘルにする。We will remind them that there are more things between heaven and hell than are dreamt of in their philosophy. 最先悪い。チャーリーが無力化された。1,000 vampires is going to burn this world. Suppressor があれば。Yes, my friends. Soon Europe's charred remains will illuminate the night sky. 敵は湧く場所としてはどこから湧くか。I have brought you all back just as I promised I would. Back to our favorite battlefield. 仲間湧いてくれ。ああ、死にできない。あの子さん、無理こしちゃいそうな。ないな。この車に乗れない。よし、お前よく来てくれた。お前は援護してやろうか。お前が来てくれない。今だから。あれか、あれか。あの、スキャニングじゃなくて、クリアリング。敵が弱いみたいだな。うわ、戦車迎えすぎだ、お前ら。破砕すらないな。戦車か。まあ。これは？何？ここは何？ここは何？ここは何？ここは何？ここは何？見たことないだろ。取ってるのね、というか仲間が気分にいるか。落ちろ、カトンボ。あ、乗り越え、スプリン。アサシンだったら。あれは仲間の方か。Unübertrefflich war der gellende Schrei gefangener feindlicher Soldaten, wenn sie auf mein Handzeichen hin vom prasselnden Kugelhagel der Schmeißer niedergeschlagen. Aber mein persönlicher Höhepunkt war es, als diese armseligen Widerstände durch eine 4,8 Tonnen Sprengladung vom Geschütz zum Doraus mitsamt ihrer Stadt in Stücke gerissen wurde. Ich kann Ihnen gar nicht sagen, welche unaussprechliche Freude das in mir ausgelöst hat. Ich liebe es außerordentlich, wenn eine russische Panzerdivision total zerstört wird. Es ist ja so traurig, wenn die Dörfer, die man noch beschützen konnte, zerstört und Frauen und Kinder geschändet und abgeschlachtet werden. Allein die Vorstellung davon macht mich schon ganz krank. Ich liebe es, durch die materielle Überlegenheit der Engländer und Amerikaner zerquetscht und vernichtet zu werden. Es ist äußerst demütigend bei Luftangriffen der englischen und amerikanischen Jabo wie Ungeziefer auf dem Boden herumkriechen zu müssen. Meine Kameraden,
Ich wünsche mir von Herzen den Krieg. Ich wünsche mir einen Krieg, der weitaus schlimmer als die Hölle ist. Meine Kameraden, die ihr mir in diesem Bataillon treu folgen werdet, ich frage euch jetzt, was ist euer Wunsch, meine Kameraden? Wünscht auch ihr euch wie ich einen weiteren Krieg? Nein, ich auch nicht. Wünscht ihr euch, dass ihr euch durch Eisen, Wind und von Blitzschlag verursachtem Feuer kämpft? Ich habe keine Wort. So, also mal ein bisschen. Hör ich aber. Gut, Kameraden, wenn das so ist, dann sollt ihr euren Krieg haben. Wir sind wie die geballte Faust, die mit aller Kraft auf alle und alles heruntersausen wird. Die aus meiner. Aber ein normaler Krieg reicht uns nicht aus. Und die wir bereits seit einem halben Jahrhundert auf dem Grund der Finsternis ausgeharrt haben, genügt das nicht. Damit geben wir uns nicht zufrieden. Heißt nicht auch jetzt, Kosmik. Wir wollen einen großen Krieg. Einen wirklich großen Krieg, einen gigantischen Krieg mit Leib und Seele. Nur ein Bataillon von 1000 Mann. Ich glaube fest, dass jeder von uns angedienten Veteranen um die Kraft von 1000 Männern innen. Das bedeutet, wir haben mich reingeschossen, die Kraft von einem Soldaten und einem Mann. Ne, doch, und hier. Lasst uns all diejenigen, die jetzt bereits vergessen haben, hinwegfegen und lasst uns die Träumer endlich aus ihrem Schlummer reißen. Ich werde Gas. Ich werde dafür sorgen, dass sie sich durch uns an den Geschmack der Furcht erinnern. Ich werde dafür sorgen, dass sie sich durch uns an den Klang der Stiefel massierender Soldaten erinnern. Zwischen Himmel und Erde gibt es Dinge, die ihr auf unserem Vermögen überstiegen haben. Ich werde dafür sorgen, dass sie sich erinnern. Ich werde dafür sorgen, dass sie sich erinnern. Ich werde dafür sorgen,敵はたくさん殺している。だからこそ追いついていると。占領数はこっちの方が多いにもかかわらずと。でポイントの合計はこっちの方が多いんじゃないのか。次は諦めるとして。ああ、いいところに置いてあると。そこに置いてあるなら。もう来ている。じゃあ、としたら。ちょっと見かけて。のとこに。そして、落としだ。破壊したか破壊していない。で、見られる場所にいて。進むかさすがに進むか。そりゃそう。だが、そうやって打って、別のことに集中したから、次が、同点して。あ、でも今打たれたから引くか。だから、な、あの地雷の方に走ってくれるかと。だって一番、頼もしい役所。オッケー、やばい。打ってくれたみたいだ。はぁ、で地雷も突破されたか。戦車がいる。My friends, 戦車がいるということは。It has often been said that I like war. 競技者。あそこ行くには、航空戦。War. I love holocausts. I love blitzkrieg. I love defensive lines. I love sieges.ちょっと息を止めて集中してしまったら嬉しいかも。空気が悪い。My heart leaps with joy whenever a soldier is tossed high into the air and cut to pieces by well-placed sniper rounds.
風量を上げて設定温度を下げれば、温度を下げるために風を送ってくれるはずだから、やっておいて、ね、貴重な選択でしためちゃうまいと。しかも普通にロケットクラフトドアガルトに行ったら2つもあれがいるところに2つも乗り物とかがあるところに行くと水を一緒に偵察ヘリもいればいいのになどこに飛ぶのかよくわからないんだよなヘリが大体はオーマイドまあ上陸だねあのヘリは乗れないやれやれえマジかあいつが早くやってくれれば倒せたと思う担当担当って刀使い乗れないしI ask you as fellow brothers in arms, what is it that you really want? Do you wish for further war and arms? Do you wish for a mercy? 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 Do you wish for a sweep in like a tempest, leaving not even ravens to scavenge from this earth! ガンダムのダメージ。こらえてる。そう、断絶設置が、バラバラのダメージだが、ダメージが。時代の置き場所が密集してないが、まあ、ダメージを減らすっていうことは、まあ。We need a massive war! A war beyond any other man's history has ever known! We are but a single battalion. The remnants of a defeated army numbering less than 1,000 strong. I believe each of you old warriors is equal to a son of the sickest of children. さっき崩壊した時なんか不思議までなんか赤いやつが立ち上がったことがあって、別に壊れるってことは知らなかったわけだよね。壊れる現象を覚えてはいなかったけど、ね、壊れてこういう形の戦時になるってことはくそお前使ったかもう先制攻撃やだこいつ絶対あれか何これ三方から攻撃される小さい戦車かベースアタックしに行こうとしたらね reminds them that there are more things between heaven and hell than are dreamt of in their philosophy バカキルがやられてるわけ歩兵が強いと制圧が死んで乗り物の名は強いとキルが進めてくるのかねまだ駆逐できてないじゃんっていうね。Soon Europe's charred remains will illuminate the night sky. 非常にマジ。こいつの応援にでも行ってやるか。こいつの行動が適正かもしれないから。こいつの有効だよね。修理。なんだ。The ocean and is heading up the hill.
Attention all soldiers of the Millennium Battalion. This is a message from your commander. ここはすぐにやれる。やれるな、すぐにだろ。Let's bring them in.地雷が一部残っていたということか。地が飛ぶのに朗報であると思うが、あとはいかに利用を得たあれも仕方がないかねえかな。チャーリーということにはやはり船でもあるのか。敵が、ま、そうだ。B が密度が高い。いくぞ、いくぞ、うら、うら、うら、うら、うら、うら。ってこれ何軍だっけ？うら、うら、うら。ほら、どこだ、どっちだったの？仲間じゃねえか。あいつの厄介だ、やってくれ。仲間だ。
Das bedeutet, wir haben mich eingeschlossen, die Kampfkraft von 1 Million Soldaten und einem Mann. Lasst uns all diejenigen, die uns bereits vergessen haben, wegfliegen und lasst uns die Träumer endlich aus ihrem Schlummer reißen. Lasst sie uns an ihre Haaren aus dem Bett zerren, damit sie ihre Augen öffnen und sich erinnern. Ich werde dafür sorgen, dass sie sich durch uns an den Geschmack der Furcht erinnern. Ich werde dafür sorgen, dass sie sich durch uns an den Klang der Stiefel marschierender Soldaten erinnern. やっぱり仲間とかでグループチャットとかでやるときは偵察兵がいるな。センサーみんな使いたがらないから余ってるって感じか。そういう心理的なあれもあるよな。ゲーム特有の心理というのは手伝ってて、まあ、私が分隊長になっているつもりか、なぜか逃げたか、どこから希望できるか、敵の復活しては。アイドロップでもつけるよ。ゲームをしすぎたし、せっかく肩の体操したのに目を疲れさせてしまってよ。なんか肩を固まらせてしまったんだろう。たまるかも。あ、ちょっと視界が妨げられる。アイドロップで1人できたんだった。でも旋回速度が旋回速度が自動兵器を置いてきたのありがたいな。軽装中守ってやる、カバーしてやる。My heart leaps with joy whenever a soldier is tossed high into the air and cut to pieces by well-placed sniper rounds. And there is nothing like a tank operator using a Tiger Arc Dog to destroy enemy tanks. When a soldier runs screaming from his blazing tank, only to be mowed down by heavy machine gun fire, is such an exquisite feeling. Like when rags of infantry brandish their bayonets rushing into the enemy line. It moves me deep within my heart to watch a fresh recruit standing over and over in the bloated chest of a soldier. The sight of deserters being strung up from a street lamp is an irresistible thing. Once there is nothing more rousing than sounds made by さて、あの基地が、お、おっと、さあ、どんなのか、いるぞ。先手を取ったが、くそ。死にすぎ。そんなに死んでるの？ないわ。It's so sad to see towns and villages that were supposed to be defended at all costs being laid to waste, their women and children being raped and killed.
Ich hab sie nicht bei. Na komm. Gentlemen, all I ask for is war. War so grand as the McHale itself, Trevor. Gentlemen, level, fellow brothers in arms, what is it that you really want? Do you wish for further war as I do? Do you wish for further war? Do you wish for further war as I do? ドッカーに飛んでいて、動いているはず私をこの死にか。私の後に制圧に動いたかと言いたい。制圧終わったか？少数の制圧だったか？ なんだろう。 自分で考えながら無意識で勝手に敵を捕捉して狙ってくれてもらうのか。さて、そっか、スキンが結構時間かかるから体力見れたのか。鈴くん、お前は生きろ。 ずっといるじゃん、マーキングずっとされているにもかかわらず。あいつなら、あいつは結構独り占めしているんじゃないかと。キリト、キリトさん、ワイパー。違うな、キリトさんじゃない。 Attentional soldiers of the Millennium Battalion. This is a message from your commander. Friends. Let's bring them hell.変異装ではなく移動銃だとしても。あ、もう終わりか。左側についてくれた。あ、チャーリー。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 
目の疲れをどうやって止めないようにするのかな。Ich bin begeistert, wenn feindliche Soldaten in der Luft durch einen einzigen zielsicheren Schuss in Stücke gerissen werden. Ich liebe es, wenn ein Panzerschütze feindliche Panzer mit der 88mm Kanone des Tigers beschießt. Minna, ja, bitte. Ich habe mich unglaublich befreundet, dass wir mit unseren MGs feindliche Soldaten niedergeweht haben, als sie schreiend aus ihren brennenden Zerbomben Panzern geflogen sind. Ich liebe es, wenn die Infanterie mit ihren Panzern Es begeistert mich sogar, immer wieder zu sehen, wenn ängstliche Rekruten voller Panik immer wieder und wieder auf einen feindlichen Soldaten einstechen, obwohl dieser längst tot ist. Es war ein erhebender Anblick, wenn törichte Deserteure an Straßenlaternen aufgehängt wurden. Unübertrefflich war der gellende Schrei gefangener feindlicher Soldaten, wenn sie auf mein Handzeichen hin vom prasselnden Kugelhagel der